ihr menschenkinder seid krankheitserfinder solange ihr nicht erwacht aus tiefster nacht schaut auf den mond der auch in euch wohnt der ein spiegel ist schicht für schicht zurück zum sonnenlicht dann verlasst jenes gerüst das profit mit angst küsst seid frei für euer sein ein funke im göttlichen schein kreiert was euch geschenkt und goldene welten lenkt seid frei groß und mächtig seit regenbogen prächtig lasst liebe erwachen und den schattengeistern ins herz lachen